Bruh. 2,000 years later. Oh, gehen wir rein. Ja, der lebt noch. Ne? Das ist der Typ. Oh, ich kenne den. Weißt du, wie du heißt? Der heißt, das ist der Paco. Bist du der Paco? Kannst du meine Waffe nehmen, Bro? Gib mir dein Geld. Ja, nehm sie. Ah, ich küsse dein Herz. Ich glaub, ich sterbe, überlebe das nicht, Bro. Wie man ihn durchsucht. Ich bin am Durchsuchen, mein Freund. Nimm alles. Brauchst du einen Joint oder so? Ein Hammer? Nein, Bruder. Möchte schauen, was der dabei hat. Du kannst dich durchsuchen, Bruder. Komm, schau, was er hat. Schaust du? Aber was? Schau. Aber ey, warte, ist keine Ambulanz. Keine Ahnung. Aber Keine Ambulanz. Dann ruf. Vielleicht hat er. Willst du wissen? Soll ich dir mehr zeigen? Pass auf, komm. Dann drückst du den T-Muskel, dann schreibst du /Steal. Dann kannst du klauen. Beziehungsweise mitnehmen, das Zeug. Ah, okay. Ah, der Du brauchst doch ja nicht. Soll ich mal einen Warnschuss abgeben, zum Schauen, ob die Wumme funktioniert?